Hier kommt der neue kleine Wirbelwind aus Spanien. Gestatten, feurig, frisch geliftet, frisch geschärft. Dessert die Pizza SC als Cupra. Wie sich das für so kleine Rennsemmeln gehört, gibt's natürlich optische Muskelspiele. Wir finden, der geschärfte Blick steht dem kleinen Ibiza richtig gut. Den Cupra gibt's übrigens nur als Dreitürer namens SC. Schade nur, innen ist dann weitgehend Schluss mit cool. Die Sitze sehen zwar klasse aus und sind bequem, aber die sieht man unterwegs ja nicht. Und Dinge wie der relativ geräumige Fond und das abnehmbare Navi mit integriertem Bordcomputer ändern nichts dran, dass er insgesamt etwas arg nüchtern bleibt. Alles andere als nüchtern ist er dafür unterwegs. Schade eigentlich, dass Seat nicht mehr den Slogan Auto Emotion verwendet, denn der würde perfekt zu dem kleinen Flitzer passen. Stramme 180 PS, immer genug Kraft, das Ganze schön drehfreudig, nur einen Nachteil haben wir entdeckt. Das DSG passt nicht immer perfekt. Und Handschaltung gibt's nicht. Es sei ihm aber verziehen, denn insgesamt ist er ein echtes Gute-Laune-Paket, mit dem Kurvenfetzen richtig Spaß macht. Nur, dass er jetzt auch anders kann. Für Seat-Maßstäbe und für einen Cupra ist er relativ sanft gefedert, was natürlich nach normalen Maßstäben noch immer heißt, ziemlich hart. Keine Härten mutet er uns dafür beim Preis zu. Zwar scheinen knapp 26.000 Franken auf den ersten Blick relativ viel, aber dafür ist beim Seat eben einfach schon alles dabei. Und auch mit einem durchaus fairen Testverbrauch von um die 7 Liter wirbelt der Kleine in unserem Budget kaum Staub auf.